Habt ihr schon mal den Sommer im Norden gesehen? Wo der Raps erblüht, die Drachen im Winde wehen. Wo Märchenschlösser aus Sand entstehen. Wo Kinder als Piraten Wellenreiten gehen. Wo der Wind die Hitze erträglich macht. Wo jede Möwe herzlich mit euch lacht. Wo Moin immer die richtige Antwort ist. Wo jeder Mensch willkommen ist. Wo das Rauschen des Meeres wie Musik erklingt. Wo morgens früh statt des Weckers ein Vogel singt. Wo Ebbe und Flut der Alltag ist. Wo Sturm nun mal nichts Neues ist. Wo Treibgut Rätsel und Geschichten schreibt. Wo euer Lächeln sicherlich erhalten bleibt. Habt ihr schon mal unseren Sommer gesehen? Ich sage euch, lasst euch das nicht entgehen. White sand, the sun feeling warmer on my skin, and no wind, hope the vacation never ends. But nothing feels like driving to the ocean in the middle of a warm September night. Swimming in the moonlight when no one is there but us, filling our memories with good times. And oh, draws me back home. And oh, there is nothing like home. I have traveled different countries, people always helpful and so nice, chatting on the streets like no one is a stranger. All I am used to is being polite. But there is something about the silence round here, just the seagulls laughing in the sky, sitting on the windowsill, pouring rain, and all is calm, riding the palms from my mind. And oh, something always draws me back home. And oh, between two oceans where the storm is called a breeze, the clouds drawing paintings in the sky, the waves coming to shore and the rhythm of a heartbeat, the wind whistling shanties from old times. And oh, when the days feel like home. And oh, this town will always feel like home. Ein Sommerregen-Nachtstraum. Okay, Google, wie schreibe ich eine Liebeserklärung? Die Anrede sollte persönlich und intim sein. Meine nette Freundin Norddeutschland. Nein, das ist falsch. Mein geliebtes Schleswig-Holstein. Das ist eine Liebeserklärung. Setze die Stimmung. Im Sommer riecht die Großstadt anders. Salz in der Luft, warmer Sand im Herzen, die Welt im Gefühl, auf einer glitzernden Welle dem norddeutschen Sommer entgegen und dann unbeschwert im Sommerregen mit baren Füßen dem Alltag entschlüpfen, in die Sommerregenpfützen hüpfen, tanzen im Takt des Donnerschlags und Musik in einer Mischung aus Schiffshupen und Möwen, die ich zu hören vermag. Nutze deine Gefühle und Gedanken, um dich zu leiten. An meinem letzten Tag auf Erden möchte ich noch ein einziges Mal in einer warmen Sommerregennacht in die Förde springen, schwimmen und verschwommen dem Sternenhimmel entgegenblicken, um inmitten der tanzenden Wellen selbst ein zu sein. Wellen schlagen und die Welt anschreien, die ganze Nacht unter dem Sternenhimmel verbringen.
am Strand schlafen und einfach da liegen. Darauf freuen, mich zu verlieben in den nächsten Sommer und den darauf. Ein ewig selbiger Ablauf. Und nur durch das Kreischen der Möwen und das Schlagen der Wellen daran erinnert zu werden, dass sich die Welt weiterdreht. Denke über eure gemeinsame Zukunft nach. Mein geliebter Schleswig-Holstein, weißt du eigentlich, wie vielfältig du bist? Zwischen Sylt und Stoppelfeten, im Matsch und Watt die Füße platt treten, der höchste Punkt der Kalkberg, ganz allein dein Werk und steile Küsten an den Stränden, prägst alle, die hier sind, wie auf Händen. Verbindest kleine Großstadt-Vibes und große Kleinstadt-Manier, lässt Fischkutter Kreuzfahrtschiffe ihren Anker legen und ich hoffe auch Schlauchboote haben deinen Segen. Du bist zwar vielleicht nur das dorfige Hamburg, aber trotzdem meine große Freiheit. Zwischen Gosse und Bourgeoisie, zwischen Gosch und dem kleinen Kiel, bist du das Nordlicht für alle, die schon hier sind und noch ankommen werden. Denn du weißt, Sommerregen ist wie die Liebe verteilt auf der Welt. Manche haben viel zu viel davon und für manche regnet es entschieden zu wenig. Lass mich bald auf neuen Wellen davontreiben, hol mich ab und hol mich zurück in deine Arme, wenn ich blaue Lippen und verschrumpelte Finger hab. Denn nirgendwo strahlt der Himmel so schön grau wie hier oben. Und bis dahin sei lieb und froh und offen und vielfältig zu allen, die in dir einen sicheren Heimathafen finden wollen. Das große Ich liebe dich am Ende eines Liebesbriefes ist unerlässlich. Also Schleswig-Holstein, du bist mir nicht ganz unsympathisch, aber denk auch an die Zukunft. Du bist nicht nur mein sicherer Hafen, sondern kannst auch das für viele andere sein. Geliebtes Norddeutschland, das ist eine Liebeserklärung. Ich schreibe sie dir und du sie mir, jeden Sommer erneut. Du bist und bleibst ein Sommerregennachtstraum.